Das war einmal ein kleiner roter Vogel. Der lebte auf einem Baum mit lauter blauen Vögeln. Die blauen Vögel waren nicht besonders nett zu dem roten Vogel. Um ganz ehrlich zu sein, waren sie sogar ziemlich fies. Geh da hinein. Du Satansbraten. Du blaues Wunder. Na mach schon, oder wir machen dir Flügel. Und dass wir nichts von dir hören. Kein einziges Zirpen. Die blauen Vögel fragten sich, wie er denn überhaupt hierher gekommen sei, da er doch so andersfarbige Federn hatte. Doch Chili, so hieß der rote Vogel, wusste das aber leider auch nicht, denn solange er sich erinnern konnte, lebte er hier, auf diesem Baum. Er war ein blauer Vogel mit roten Federn. Ein fremder Vogel, der nicht wusste, aus welcher Fremde. Ich heiße Chili, bin ein roter Vogel, der zwischen lauter blauen Vögeln lebt. Ich bin glücklich, wenn ich fliege, mein Körper zwischen Wolken schwebt. Doch eines Tages, das kann ich hören, fliege ich ganz weit fort. Von diesem Tag werdet ihr hören, da finde ich einen roten Ort. Ach bitte, Chili, verlass mich nicht. Bleib doch hier. Ich werde dich so schrecklich vermissen. Du weißt doch genau, dass ich hier keine Zukunft habe. Lanka zupfte sich eine blaue Feder aus und überreichte sie Chili zum Abschied. Damit du nicht vergisst, dass es auch noch andersfarbige Vögel gibt. Zum Beispiel blaue. Chili steckte die blaue Feder in sein rotes Gefieder. Das sah hübsch aus. Er stieß sich vom Boden ab, um in den Sonnenaufgang hineinzufliegen. Werd die Welt die Freiheit sehen, werd mich mit der Erde drehen. Mit der Sonne werd ich fliegen und auf warmen Wolken liegen. Bei Sonnenuntergang sah er endlich die Silhouette des roten Baumes. Er war beleuchtet mit einer Lichterkette. Chili war keine Ausnahme mehr. Alle sahen aus wie er. Nun musste er nicht mehr ganz unten in den dunklen Ästen wohnen. Noch während er sein Nest baute, kam ein Vogel mit zwei Briefen für ihn. Liebster einziger Chili, seit du weg bist, bin ich krank. Ich kann nicht mehr essen und werde immer schwächer. Darum kann ich auch nicht zur Schule gehen. Sind die roten Vögel nett zu dir? Vermisst du mich auch ein bisschen? Schreib mir bald. Deine traurige Lanka. Chili standen Tränen in den Augen. Was hatte er getan? Und wie sollte er Lanka schreiben, ohne dass ihr Vater es merken würde? Wambo, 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 Olae. Wambo. Tut dir auch dein Herz so weh?